Schönes Arschloch. Lecken. Das Arschloch, nicht die Pussy. Ich kann noch nicht. Hey, Ruth! Ohne euren Schlüssel kann ich gar nichts holen. Aber wir haben doch einen Schlüssel. Wir haben einen Schlüssel. Ich hole ein Schlafstofftier, hole ein Regal auf und dann schmeiß ich dich raus so schlecht hier. Ich hole ein Schlafstofftier, hole ein Schlafstofftier, hole ein Schlafstofftier. Vielen Dank.